Die 10. internationalen Tanztage in Oldenburg sind mehr als nur Zuschauen und Genießen. Der Tanz kommt manchmal ganz nah. In dieser Woche sorgten Tänzerinnen und Tänzer aus Cholet und Oldenburg gemeinsam für Überraschungen auf den Schulhöfen. Ein Straßentanztheater ohne Musik und Erklärungen. Damit verblüfften sie die Schülerinnen und Schüler. Ja, guck doch die Mutter drauf. L'idée de créer Passage, c'était d'amener la danse dans des lieux où il n'y a pas de danse d'habitude. Donc des cours d'école, des bords de piscine, des places de marché. L'idée, c'était d'amener de la poésie sans musique, sans les codes du spectacle, dans des lieux urbains, là où on ne l'attend pas. Also die Idee war, dass man Tanz in Orte bringt, wo er sonst nicht stattfindet üblicherweise, dass man eine poetische Form in einen Ort bringt, in ein Schwimmbad, in einen Schulhof, in einen öffentlichen Raum, auf einen Platz, wo man normalerweise Tanz nicht erwartet. C'est ça. Les enfants réagissent face à Passage d'une manière très différente. Also die Schüler antworten jeweils ganz unterschiedlich auf Passage. Certains sont étonnés. Manche sind überrascht und certains sont manche gehen auf Distanz. Certains sont tactiles. Manche wollen anfassen, wollen berühren, ja. Ouais. Et l'idée, c'est de réagir finalement face à quelque chose que tu ne connais pas. Also die Schüler werden mit etwas konfrontiert, was sie nicht kennen, und das ist einfach der Überraschungseffekt, mit dem sie da aller à la rencontre de la différence. Mit einer Sache, die sie nicht kennen, spontan konfrontiert zu werden. Et là, la différence, c'est que la danse n'est pas sur une scène, elle est dans un espace sans musique, sans les codes habituels du spectacle. Der Unterschied hier ist, dass die Vorstellung, dass die Performance nicht auf der Bühne stattfindet, sondern in einem öffentlichen Raum, wo man normalerweise Tanz nicht erwartet. C'était quoi la fin? Et là, la différence, c'est que la danse n'est pas sur une scène, elle est au milieu de l'espace, sans musique et sans les codes du spectacle. Also die Codes, die man normalerweise hat, um eine Vorstellung zu sehen, die fehlen hier eben. Es gibt keine Musik, es gibt keine Bühne, es gibt keinen Auftritt und es gibt keinen Applaus am Ende.
Kommen Sie aus Deutschland? Nein, nichts No. Ey, nicht so dolle hören, ey. Sonst kriegst du auch Hörschäden. Jetzt kommt die Werbung! Wird das eine Werbung? Sie hat gewonnen! Kussi! Wir fahren in den... Oh, Raffi, sie steht auf dich. Ja? Ich liebe dich auch. Nein, das sind die Menschen. Wir sind erstmal aus dem Unterricht rausgekommen und dann waren irgendwie alle aufgeregt. Auf einmal standen da Leute im weißen und im schwarzen Anzug. Das fanden wir dann irgendwie spannend. Und dann haben die irgendwie so komische Bewegungen gemacht. Erstens fand ich das ein bisschen lustig. Und dann eigentlich fand ich es auch interessant, weil die auch irgendwie so komische Bewegungen gemacht haben. Und ich fand es cool, dass sie erst sowas gemacht haben und dass sie auch rumgelaufen sind. Dann haben die noch irgendwie so Salz verstreut oder Zucker und noch so rote Körner. Und darauf haben die dann sich irgendwie immer so komisch gedreht. Ey, scheiße, die verstehen uns ja gar nicht. Das ist aber schön. Also. Wir sind eigentlich zu dem... Hallo! Los, zieh! Runtergefallen. Festhalten! Sie hat mich getreten! Stopp mal! Stopp! Tschüss, Süßer! Hallo! Hallo! Wo lässt du uns?